Im heutigen Video soll es darum gehen, wie ihr ganz einfach in GTA 5 eure eigene Musik abspielen könnt bzw. die einfügen könnt. Dafür geht ihr ganz normal auf euren lokalen Datenträger und dann folgt jetzt im Prinzip einmal hier meinen Schritten. Geht im Prinzip genau auf die gleichen Sachen drauf, wo ich draufgehe. Und ja, dann müssen wir nämlich dort gleich die Musik einfügen, am besten in MP3-Dateien, so wie normalerweise Musik ist. Wenn wir das Ganze da gemacht haben, ihr habt gerade diesen Ordner da gesehen, da müsstet ihr die Musik einfügen. Dann gehen wir auf Einstellung und dann haben wir hier den Self-Radio-Modus und da können wir Radio einstellen, denn es ist manchmal noch mit Nachrichten. Davor müssen wir natürlich erstmal nach Self-Radio suchen. Das funktioniert halt nur, wenn ihr da wirklich Lieder drin habt und dann können wir jetzt hier nochmal Radio einstellen. Das ist dann mit Nachrichten dazwischen drin, sequentiell. Da werden dann die Lieder in euren Ordner ganz normal einfach abgespielt oder im Prinzip zufällig. Und bei zufällig werden die dann einfach in zufälliger Reihenfolge abgespielt. Ich hoffe, ich konnte euch damit weiterhelfen. Falls ja, sehr gerne ein Like und Abo da lassen. Würde mich extrem freuen. Ihr seht, ihr müsst das dann natürlich noch auswählen. Dann läuft die Musik und dann würde ich sagen, das ist jetzt von mir. Ich bin damit raus und bis zum nächsten Mal. Dann geht's. Dann geht's. Dann geht's. Dann geht's. Dann geht's. Dann geht's.